Spessart kann mehr als Wirtshaus, Wald und Räuber. Der Podcast Spessart Gebabbel stellt Menschen vor, die ihn ein Stück weit lebens- und besuchenswerter machen. Naturpark-Ranger, Gästeführer, Bio-Winzer oder Schneewittchen. Im Spessart Gebabbel erfahrt ihr, was es mit dem handgesegelten Rum auf sich hat, warum Amsterdam auf den Spessart baut, wieso Schneewittchen eine Spessarterin ist, was der Räuberhauptmann mit der Sparkasse zu tun hat und warum Deutschlands größte Whisky-Destille genau hier entstanden ist. Und den Link zum Spessart Gebabbel findet ihr in den Shownotes. Willkommen zu Mein Bayern. Ich habe einen Hut mit 50 Fragen und lasse daraus welche ziehen. Diesmal von Daniel Benzmann, dem Tätowierer aus Bad Hindelang. Hallo Daniel. Hallo. Welches bayerische Handwerk sollte nicht verloren gehen? Tätowieren. Ich glaube, da gibt's einige, die aus meiner Sicht super wären, wenn sie verloren gehen. Ist die Frage, sind das jetzt wirklich bayerische Handwerke? Es sind zumindest welche, die es hier gab. Ich kann jetzt mal hier vom Ort reden. Ja. Ich find's super, wir haben hier immer nur eine alte, intakte Nagelschmiede. Ja. Da schmiedet noch immer einer. Eine Nagelschmiede? Von Hand Nägel, ja. Super. Und das ist genial. Also, und ich hoffe, dass der das noch lang macht, weil da hole ich immer meine Nägel, um meine Bilder aufzuhängen. Ja. Die gebe ich meinen Kunden mit. Finde ich genial. Wie prägst du deine Heimat? Ich glaube, ich habe hier ein bisschen, hier in dem Tal im Allgäu, eventuell ein bisschen dazu beigetragen, dass die Leute offener werden gegenüber Sachen, wo sie es kennen. Nicht unbedingt gegenüber neuen Sachen, ja, weil das, was ich mache, ist ja auch nicht neu, aber es waren Sachen, die sie nicht kennen. Und ich glaube, dass ich da dazu beitragen habe, dass die Leute offener sind, wenn es um neue Sachen geht. Weil du die Tätowierung ins Tal gebracht hast? Weil ich gezeigt habe, dass man auch fernab von den herkömmlichen handwerklichen Berufen, die hier großgeschrieben werden, was machen kann und damit Erfolg haben kann und damit davon leben kann und dass das aber nichts Negatives herbringt. Ist es eigentlich Handwerk oder Kunst, was du machst als Tätowierer? Das Tätowieren ist für mich Handwerk, definitiv. Aber die Motive sind doch Kunst, oder nicht? Ich glaube, dass Kunst, also für mich ist Kunst so ein riesiger Begriff, der so schwierig zu definieren ist, dass ich das schon fast anmaßend fände, das zu behaupten. Beschreibe deine Heimat in 3 Worten. 4 Jahreszeiten. Sondern 2 Worte. Berge. Was ist dein Lieblingsort in Bayern? Das ist tatsächlich die Natur hier im Tal, wenn ich hier draußen bin. Ich will nirgendwo anders sein. Was ist deine Lieblingsstadt in Bayern? Ich bin echt überhaupt kein Stadttyp. Bin ein richtiger Landmensch. Vermeid's so gut wie es geht, in Städte zu gehen, egal wie klein oder groß. Tatsächlich. Also selbst so Kempten ist schon zu viel. Ja, auf jeden Fall. Wow. Aber ich war natürlich schon in Städten. Donnerwetter. Und ich kenne auch die Vorzüge der Städte. Ja. Und aber ich habe definitiv keine Lieblingsstadt in Bayern. Ich hoffe, du hast ein Lieblingswirtshaus. Möchtest du dein Lieblingswirtshaus grüßen? Das ist jetzt deine Chance. Wir haben hier einige gute Wirtschaften am Tal, definitiv. Du sollst dein Lieblingswirtshaus grüßen. Fürs Tourismusmarketing sind wir zuständig. Okay. Das ist der Bäckchen vor den Hindelang, Gasthaus-Traube. Okay. Warum ist der so gut? Das ist einfach ein altes Gasthaus und das ist ein Familienbetrieb und da geht man gern hin, das ist immer gesellig. Kennst du ein bayerisches Wort ohne hochdeutsche Übersetzung? Ja, irgendwie kann man alles übersetzen, oder? Wahrscheinlich, ja. Was ist der schönste bayerische Fluch? Also wenn man flucht oder wenn man jemanden verflucht? Beides. Oder willst du wissen, was ich sage, wenn ich mir einen Zeh am Bett anhau? Ja, fangen wir damit an.
Ich sage, also Zefix sage ich brutal aus. Zifix. Zefix. Also von Kruzifix. Aber das ist irgendwie... Zefix. Zifix. Das sage ich aber auch. Also, Ja. was ist dein liebstes bayerisches Sprichwort? Ich geschumpf ist genug gelobt. It heißt nicht, ne? Okay, nicht geschimpft ist genug gelobt. Ja. Bayerisches Lebensgefühl. Was bedeutet das für dich? Gutes Essen, gutes Trinken, Genuss und Natur. Welches Bayern-Klischee erfüllst du? Ich weiß nicht, ob es ein bayerisches Klischee ist, aber ich glaube ein Allgäuer Klischee zumindest. Wir haben ja den Ruf, dass wir so muhagelig sind. Muhagelig. Ja, wo ist jetzt das? Und ich glaube, ich bin zwar ein weltoffener Mensch, aber ich kann schon muhagelig sein. Aber was ist denn muhagelig? Ein Muhagel. Ich hasse dich. Was? Was heißt das? Oder ist das bayerische Wort, für das es keine hochdeutsche Übersetzung gibt? Das könnte, ich weiß gar nicht, kann man das direkt übersetzen? Das ist einfach, wenn eine Person muhagelig ist, das ist einfach eine Person, die lieber bloß nickt als grüßt, die bloß lieber ein bisschen weniger sagt als Ziel und die generell kritisch allem gegenübersteht. Hm. So. Klingt auch ein bisschen norddeutsch, ne? Ist das so? Die nicken auch eher, als dass sie grüßen. Was ist deine bayerische Leibspeise? Wo schmeckt sie dir am besten? Käsespatzen bei der Mutter. Zu Hause. Warum ausgerechnet bei der Mutter? Also was macht die besser als jedes andere Restaurant oder jede andere Küche? Das ist schon am besten. Weiß nicht. Das antwortet doch jeder, oder nicht? Ne. Ne? Ne. Also Mutter, die meisten Kässpatzen. Ja, gut, Käsespatzen nicht, aber Maß oder halbe? halbe Bier oder Wein? Bier. Gibt's einen Unterschied zwischen Frühshoppen und Brunch? Ja, beim Brunch geht's schon ein bisschen mehr ums Essen, oder? Auf welche bayerische Tradition könntest du nicht verzichten? Mal könnte ich verzichten, es kommt auf die Umstände an, aber das, was ich mit am schönsten finde hier am Tal, ist auf jeden Fall der Viehscheid. Das ist genau was? Für uns Preußen? Der Almabtrieb. Der Abtrieb, nicht der Auftrieb. Der Abtrieb. Wenn der Viehscheid, das ist der Tag, an dem das Vieh geschieden wird. Das heißt, das Vieh kommt mit den Hirten ins Tal und wird den Bauern zurückgegeben. Und da wird das Vieh geschieden, weil die meisten haben ja nicht bloß von einem Bauer die Kühe dabei, sondern von mehreren. Ah, okay. Und dann ist das der Scheit vom Vieh. Verstehe. Und das hat halt hier alte Tradition, weil wir hier schon ganz, ganz lange Altwirtschaft haben. Und das ist einmal im Jahr, das ist immer der gleiche Tag. Wenn der Hauptteil kommt, die kommen natürlich nicht alle an dem Tag. Es gibt welche, die kommen eine Woche vorher und welche, die kommen eine Woche später vom Berg. Aber der Viehscheid an sich ist das Hauptevent, sage ich mal. Wie viele Trachtenteile hängen in deinem Schrank? Einzelteile weiß ich nicht, aber ich habe 3 Lederhosen, die zur Tracht gehören und dazugehörig natürlich Hemden, gestrickte Kittel, Schuhe, Strümpf und so weiter. Zu welcher Gelegenheit trägst du die? Ich trage tatsächlich Tracht nur zu festlichen Anlässen. Also das sind Hochzeiten und so ähnliche Veranstaltungen. Oder wenn es wirklich Veranstaltungen sind, wo einladungsbedingt Tracht erwünscht ist oder sowas. Aber es ist jetzt ich habe das nicht wöchentlich an. Wie sieht für dich ein perfekter Tag aus? Ein perfekter Tag ist ein ganzer Tag in den Berg oder im Wald. Wenn ich dann, also mir die Stadtfrage von eben überlege, dann ist selbst Bad Hindelang dir schon zu viel Zivilisation? Also im Ort selber halte ich mich extrem wenig auf. Ja. Okay.
zum Einkaufen beim Bäcker vielleicht, wenn's Bier ausgeht. Welches geheime Talent besitzt du? Also wenn ich ein geheimes Talent habe, dann ist es so geheim, dass ich es selber nicht kenne. Nenn mir 3 berühmte bayerische Persönlichkeiten. König Ludwig, Thomas Müller. Fußballer. Okay. Oh. Ja, und ich, oder? Okay. Immerhin nicht Franz Josef Strauß. Das ist ich am häufigsten. Wenn du eine andere Zeit in Bayern erleben könntest, welche wäre das? Das ist eine gute Frage. Ich bin geschichtlich sehr interessiert. Mich würde definitiv das 19. Jahrhundert stark interessieren. Mhm. Sagen wir mal Zeit zwischen, ja, so bis bis Ende 19. Jahrhundert würde es mich stark interessieren, glaube ich. Warum gerade? Weil mich würde natürlich auch die Zeit von der Germanen interessieren, ja. Mhm. Also stark, aber damit Dürfte hier ziemlich wenig los gewesen sein. das ist der Punkt, da war halt hier Urwald, gell. Und aber das war eine Zeit, wo hier das traditionelle Handwerk war da, die Alpwirtschaft war da, die Forstwirtschaft war da. Die Leute haben schon lang gesiedelt, ja, also es gab schon Infrastruktur, aber es war trotzdem die Zeit vor den Maschinen, sage ich jetzt einmal, im weitesten Sinne, zumindest hier in der Gegend. Und es ist halt, mich würde es interessieren, wie es wirklich ohne natürlich kam der haupttechnische Fortschritt vielleicht erst nach dem Krieg, sage ich jetzt einmal, aber auch quasi, das war mit Sicherheit ein hartes Leben hier. Mhm. Und du hast einiges tun müssen fürs Leben, aber das wird mich interessieren, definitiv. Das ist, glaube ich, sehr, sehr viel ursprünglicher gewesen einfach noch. Und trotzdem aber in dieser Fortschrittsbewegung schon. Hast du bayerische Chatverläufe auf deinem Handy? Ja, das mache ich viel. Echt? Ja. Ich rede nochmal bloß an Dialekt und Das heißt, ich schreibe auch Dialekt. Ja. das heißt, die ganze lange Sendung, die wir gemacht haben, da hast du dir Mühe gegeben, dass ich überhaupt was verstehe. Durchaus, ja. Ah. Ja, ich spreche dadurch, dass ja meine Eltern gebürtig von hier sind, ich aber hier geboren bin. Also ich bin mit dem Dialekt aufgewachsen, ich schwätze einen Dialekt, den Allgäuer, aber dadurch habe ich natürlich immer schon parallel Hochdeutsch geredet. Also ich rede halt so ein bisschen so Allgäu, ich sag's mal, ich rede so Allgäuer Hochdeutsch, glaube ich, wenn ich jetzt mich mit dir unterhalte. Aber was macht denn dann eigentlich die Autokorrektur auf deinem Smartphone, wenn du da die ganze Zeit Die hat sich schon dran gewöhnt. Freust du dich mehr auf den Sommer oder auf den Winter? Herbst. Definitiv Herbst. Daniel Benzmann, vielen Dank. Danke dir. Und wenn ihr mehr von Daniel hören wollt, dann findet ihr gute 1,5 Stunden auf erlebe.bayern/podcast und überall, wo es Podcasts gibt.